Sportarten. Joe, hä? Hallo zusammen und herzlich willkommen. Sind wir jetzt live? So richtig live. Wir sind ja wirklich live. So wie es aussieht, sind wir live. Hallo zusammen und herzlich willkommen bei Soulberg. Wir werden jetzt das Horrorspiel noch einmal probieren anzuspielen. In diesem Horrorspiel geht es darum, irgendeine Villa zu finden. Und Aaron leistet mir Beistand und ich würde sagen, schreibt doch etwas in den Chat, der Aaron wird es beantworten oder mir fragen. Viel Spass, ich gehe in die Welt vom Horror. Bis gleich. Ich höre nichts. Also, aber das ist mein PC, ich habe einen YouTube-Account in diesem Spiel drin. Und darum geht's eben um die Villa, nehme ich an. Die geht zu erkunden und eben, das Schlimmste ist wirklich, man sieht nichts. Das ist wirklich Hey guys, Kasperhand. You are not going to believe this. I finally found the location of the Hutter House, and I drove down there yesterday to scout it out. It really is Ah, ich in the bin ein middle of urbaner nowhere and looks Legendenreporter, completely hä? Unchanged from the archive photos. Oder er muss I'm etwas pretty sure no Ähnliches. One's lived there for years, so tomorrow I'm going to drive down again and see if I can find Ja, a way to oh. get in. Ein Mail I bekommen. Can't get my head around how Geht's insane this eigentlich is. gut? It's like an undisturbed crime Ja, scene. I have das geht einfach darum, absolutely no idea. Das geht einfach nur darum, dass ja, einfach die Villa verflucht ist und bla bla. Dann haben wir hier noch das Licht an. So, eine geile Lampe. Dann haben wir da noch das Handy. Hallo? Hey, hon. Are you still in Germany? Hey. I know the story and the research Schon is Leute, important oder? to you, but it's just getting out of hand. Ja, I'm ist worried wirklich. About you. Das ist die Please Elisabeth. be careful or come back home. Ja, ich bin schon vorsichtig, Schatz. Ich bin vorsichtig! Oh, wo habe ich jetzt das Handy hergeschossen? Ah. Ja, ich komme dann schon einmal zurück. Ich habe wieder Bock auf dich. So, Kasper, das ist der Kasper. Der sieht aus wie heisst der von die Schweizer, sag gut, die Fernsehserie da, ah, ich weiss doch auch nicht, etwas mit Besteli, nee, Besteli, ich weiss doch auch nicht. Eugen irgendwie. Keine Ahnung. Ich weiß es nicht mehr. Und das ist der Friedrich, das ist auch der Gesuchte. Das ist der böse Bub. Ja. Böse Bub, wo wir da müssen schauen, dass wir den können meiden. Etwa noch. Und das hat jetzt so ein Kötteli an. Jetzt gehen wir doch. Ja. In dem Fall. Walk to here to start, hä? Walki, Walki, Walki. Und das Spiel ist wirklich schlimm, weil wir nur eine Taschenlampe dabei bis jetzt. Und das ist halt schon unangenehm. Und es donnert. Da oben ist Licht. Noch nicht durch mit der Taschenlampe. Und irgendwie kann ich jetzt schnell säcken, es hat so okay, ich kann in beiden Orten draufdrücken und dann würde ich schnell säcken. Ah, hier ist das Schraubenzieher. Nachher rammen wir da in die Tür rein. Ja. Also jetzt müsst ihr hören, jetzt hört man dort. Ganz leise ist, im Stegenhaus. Am Lichtschalter. Es Hello? gehört. Hello? Hallo? Alter, das wird mir so richtig mit Tod im Fall. Ich nehme es jetzt so auf die Lok. Wow. Ja, Licht. Mir kann nichts passieren. Ich bin unbesiegbar. Es ist nur VR. Es ist nicht echt. Hast du es gehört? Es ist nur VR. Es ist nicht echt. Es ist alles okay. Mir geht's gut. Was ist das gsi? Nein, bewegt nicht. Dumme Kamera. Alter. Gibt's das? Ja, genau. Das Licht unten ist kaputt gegangen. Ich weiss nicht, ob jemand unten hochkommt. Ah, immer gegen vorne laufen. Es ist nicht real. Es ist nicht real! Ich kann schnaufen. Irgendwo schnauft sie in meinem Ohr rein. Ah, ficken! Oh! Excuse, excuse. Komm mit mir. Alter, was ist das gewesen? Es kommt jeden Moment irgendetwas auf und tötet mich. Ich weiss es doch. Alter. Alter. Komm, wir spielen es ohne Ton. Ich höre ein Kind, das ist komisch. Nein, ich will. Da ist auch irgendwie. Alter, was ist das gewesen? Alter, Alter, nein, oder? Alter, ich schwitze! Ich schwitze! Alter, nein, komm, komm, wir brechen es hier ab. Alter, ich bekomme doch einen Herzinfarkt. Nein, jetzt ohne Spass. Das wär's gewesen. Merci vielmals für zuzuschauen. Alter, ich will nicht dort rein! Oh, was ist das gewesen? Alter, hast du das gehört? Das hat so holzig getönt. Ja. Ah! Psst, das ist ein Trichter. Es ist ein Trichter. Alter, ich würde das nie alleine machen. Maybe I should check the door below. Er hat ihnen etwas gesagt. Ah! Ah! Er hat ihnen etwas gesagt, ich sollte das Tor checken, den Tor. Ah! Was war das gewesen? Hast du es gehört? Ey, wehe, da unten ist offen. Wehe, da unten ist offen. Wehe, da unten ist offen. Es ist auch da unten offen. Ich will nicht dort rein, wo etwas zu ist gegangen, oder? Schreibt jemand? Hallo? Aaron? Aaron? Schreibt jemand? Wer schreibt? Nein, sie sind wirklich da. Oh, geile Siecher. Träum weiter. Na. Na. Ah! Geh weg, husch! Heia, heia! Nein, ich geh nicht rein, ich geh nicht rein! Nein, ich geh nicht rein. Ich geh nicht dort rein. Alter, es ist so dunkel! Alter, ich bin so ein Schisshas. Ah. Alter, ich bin sprachlos. Nein, da oben kann ich nicht weiter, da hat sie etwas gesagt, ich muss dran. Alter, nein! Nein, nein, nein! Hab mich mit! Oh, ja, genau! Oh, es hat einfach um zugetan, etwas hat einfach wieder etwas ist hinter der Tür. Hey, kann ich eine Pistole haben? Gib mir die Pistole. Alter, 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 Alter. Sie sind wirklich so viel geschrieben. Ich bin die ersten 10 Minuten auf die Kommentare von meinem Handy. Ah, also, oh shit! Das ist ja am Abgang. Schwörst du, ja? Du schwörst, du bist wirklich da. Oh. Hey, das ist unglaublich. Schreibt euren Eltern, dass sie sollen schauen können. Oh mein Gott, du weißt, das ist schon das Schlimmste. Du bist so am Rumschauen und denkst, irgendwo mal deine Taschen da im Weg. Hey, aber muss ich jetzt wirklich dort rein? Ah! Was ist das gewesen? Ja, also komm, YOLO. Es kann mir nichts passieren, es ist nicht real. Es kann mir nichts passieren, es ist nicht real. Ist etwas da hinter der Tür? Ja, klar ist etwas hinter der Tür. Oh, es ist nicht hinter der Tür. Es ist nie irgendetwas. Mir kann nichts passieren, es ist nicht real. Mir kann nichts passieren, es ist nicht real. Mir kann nichts passieren, es ist nicht real. Ich weiss doch, dass dort drin etwas kommt. Es ist nicht real. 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 Ah, hier ist die Dusche. Okay, gehen wir wieder. Ah, hier ist offen! Es ist überall offen. Ich bin nicht sicher. Ich bin nicht sicher. Ah, Schwanni. Alter. Der willst du das spielen, bist du gut. Alter, das ist nur das WC. Nein, es ist hure heftig. Ich weiss, jetzt kommt lang nichts und irgendwann kommt etwas. Ich weiss es doch. Ich gehe jetzt einfach hier auf das WC. Ist mir auch scheißegal. Ich gehe jetzt gaggeln. Ah, okay. Ah, nein, wir sind ja VR. Alter. Es ist einfach. Ah! Ich habe einen Schwamm im Hang. Es ist alles okay, ich habe nur einen Schwamm im Hang. Es ist so dunkel. Oh! Oh! Ah! Ha! Ich höre etwas, ich verstecke mich. Hey, kann man das Licht abstellen? Alter, schau mal, der Robert oder die Vanessa, oder weiss doch nicht, wie die heissen. Oh. Alter, nein! Wo bin ich eigentlich? Stehe ich etwa in der Mitte? Ah. Es sollte ein Spiegel sein, aber. Ja, Alter, ich würde sterben, instant. Nein. Ist alles nicht real. Alter. Hey, ist wirklich heftig, Döbel. Ah, super. Alter, irgendwelche Sachen. Oh, hast du den Vogel gesehen? Was macht der Vogel hier innen? Nicht mal ich habe können. Ja, ich weiss nicht, ich würde es einfach nicht, weißt, wenn du jetzt etwas im PC machst, hört man wieder. Nein, wo nicht kein Ton. Nein. Nein. Jetzt hat es doch so gut funktioniert. Oh, ich drücke Pause. Ich sage keine Pause. Ah, ich kann die Taschenlampe wirklich abstellen. Warum sollte ich das sollen können? Ich werde das lieber nicht können. Sogar mehr im Fall. Schon. Also tu das überprüfen. Aber ich höre immer noch keinen Ton. Es ist beängstigend. Hoffentlich hört man mich auch gut. Oder ohne Ton wäre es weniger schlimm, oder? Ja, ich kann wieder Ton. Alles gut. Alter, was ist das gsi? Davor hat etwas geklickt. Bist du das gsi? Aaron, wenn du mir klopfst, ich bringe dich um. Ja, ich schreibe. Live im VI. Oh. Viel knapp. Ja. Ja, es ist darum so ein bisschen, die Steuerung ist irgendwie so ein bisschen meh. Meh. Ich tu schnell. Ah. I must be able to find a way to turn the electricity back on. Ich muss einen Weg finden, für irgendwie die Elektronik herzutun, oder was hat er gesagt? Ich kann wirklich fast nicht gegen rechts laufen. Nein. Ja, Schwanzi, Panzi! Ich bringe euch alle um. Ich habe eine Taschenlampe, hier sind Pillen. Okay. Ja, rein, rein. Rein. Hier rein. Hier rein. Play. Play. I should save some space in the bag. Was hat er gesagt? Du solltest ein bisschen Platz machen in deinem Rucksack. Oder du solltest vielleicht in den Rucksack gehen. Ist irgendetwas ja nicht so klug. Du hast in den Rucksack? Nein, ich glaube dabei. Was denn? Nein, ich glaube, ich habe den Boden gekriegt. Ey, wenn das passiert. Ich kann es wirklich. Ich kann es nicht rein tun. Was ist das? Ist das so ein So ein Videodings-Projektor. Aber ich kann ihn nicht anlassen Da irgendwie. musst du eh noch anlassen, da kommt noch irgendetwas Gruseliges. Ja klar, das ist ja das Ding drin, aber ich kann es nicht rausnehmen. Ich kann nichts machen hier drin. Ah, hier Videokassette. I haven't seen a VHS tape in years. Du hast schon ewig keine Serie mehr gesehen. Sagt er. Ja, du hast auch keinen Strom dort. Aha. Ah, er hat gesagt, ich muss Strom machen, oder? Strom an! Strom an! An, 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 an. Oh, Der Jürgen Mann. könnte dir jetzt helfen. Der Jürgen? Mhm. Nein, der Jürgen. Oh. Oh mein Gott. Oh, nice. Kann ich das mitnehmen? Oh! Wieso ist das vorhin? Ah, die andere geht nicht, aber die geht. Ja. Surviving folklore is remarkably varied as to the appearance and size of a kobold. They are known to be skillful shapeshifters, and legends tell of kobolds revealing themselves. Oh. And legends tell of kobolds revealing themselves in elemental form, like fire or wind, or taking on a human-like form. Their playful, curious, and mischievous nature makes them appealing to children. A kobold will make its presence known in the form of an offering, usually composed of natural elements, like a bouquet of leaves, an ornament made of bramble. Also, hätte gerne Äpfel. And maintain a mutually beneficial relationship with a kobold. You can do so by keeping the following guideline in mind. 1. The kobold will inhabit your house and become its protector. As with all residents, you should treat it with respect. Ja, der erzählt ihnen etwas, dass Kobolde gerne Äpfel haben und Kobolde irgendwie gerne Kinder essen und so, oder nicht? Hä? Ja, wir sind auch May choose to help you and your family. Ja, das wäre noch If, for instance, a household chore Also du kannst alles auftun, es ist schlimm. Be sure that it was the kobold. Acknowledge this and return the favor. 3. If you have children, you may notice a positive change in their behavior. Ja, was schnurrst du die ganze Zeit? Encourage the communication and do not interfere with their playtime. Einfach kein Ton, das ist ein bisschen mein Problem. Was steht da drauf? Rune Spell Casting Volume, Volume 2. Mit Richard, oh, das ist der, der Richard der Böse. Swiss Milchschnitte hat dir eine Story gepostet, dass du im Livestreamen bist. Musst du mir So? sagen? Ja, kannst du heute streamen? Oder Video Ja, die filmen? schaut sicher den Stream. Kannst du- Aha, ja klar, merci. Ah, bin ich dumm. Hast du gedacht, du tust Repost oder irgendwie so etwas. Aber ich kann den wirklich nicht anlassen. Hä? Also, aber jetzt die alle da drin da. Das war sicher gut gewesen. Oh, siehst du das? Das war auch das gewesen am Anfang. Ich geh mal Oh. schauen. Siro fragt, wie lange das Spiel geht. Ich geh mal googlen. Ja, wenn ich so spiele, geht's eh ewig. Ja, aber du spielst in einem Schiss aus. Ich weiß. Vielleicht sollte mal Sven spielen. Oh, der Sven. Der Sven, das Spielen Für steht. jeden Schrei tue ich Knopf an meinem Pulli auf. He? Oh. Oh, schau, die Sicherungen, Sebu. Ja. Sieht fast so aus im Here it Trailer. is. Here it is. Now, if I can only find a spare fuse. Jetzt musst du ein paar Sicherungen suchen, hat er gesagt. Und die sind halt durchgebraten, oder? Ah, hallo Sex. Oh, hast du gesagt? Ah, Batterie. Ist das eine Sicherung? Das ist keine Sicherung, oder? Du siehst nichts! Nein, das ist keine Sicherung. Ich lasse Oh, es Sebu dort. sieht auch noch sehr schlimm. Nein, ich weiss, wirklich. Ich glaube schon. Oh, es donnert. Ich mache ein bisschen lustige Musik, aber ich kann das nicht auflesen. Es gibt auch einen Film von dem, scheint. Einen Schon. Kurzfilm. Es tönt darum auch so. Ah, jetzt haben sie. Nein. Ah, jetzt habe ich. Ah. Aber das wäre noch gäbig. Dass ich das Ding könnte wechseln. Hang wechseln. Es gibt. Oh, was ist das? Ah, das ist nur mein Päckchen. Ah. Opa kann man die. Das ist so eine richtige deutsche Puppe. Eine deutsche Puppe! Oh, das ist doch kein Kinderbuch. Das ist doch kein Kinderbuch! Oh, jetzt kehre ich mich um und genau der ist hinter mir. Oh, die Tasche, gang mal fort. Weißt du, wenn ich wieder klopfe, dann muss du mal etwas. Oh, das ist kein Kinderbuch. Nicht etwas. Soll ich das vorlesen? Es ist sogar Deutsch. Schon saugt der Meister Uranai. Ja, das ist Deutsch. Ja, okay, das ist Abraham. Ich finde geil, dass Bücher auf Deutsch sind. Ja, es ist gäbig für uns, aber stell dir vor, wir sind. Ist halt auch von Deutschland auch. Das Also, du bist ja in Deutschland im Spiel. Oh nein, da habe ich ganz viel zum Hören. Hä? Oh, Sebu! Alter, zum Glück hat das kein Gesichtsding, Scanner. Ja, genau. Hey, abstellen. Abstellen. Oh! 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 Nein! Ab dein Maul! Ich habe nichts gefunden im Internet, wie lange das geht. Pause! Pause! Alter. Alter, hört ihr das? Ich werde so sterben. Alter, Frau, du kannst sie nicht abstellen, gell? Ja, das ist I wonder Schlüssel. If this unlocks the attic. Die Zeichnung hat aufgeleuchtet. Mutter sagt ja immer, Monster, die gibt's nie und nimmer. Das ist kein Monster, gibt's nicht. Warte, da bin ich. Ferdinands Gesicht ganz blass und vor Usch. Schreck gebannt. Ist da ein Schatten an der Wand? Oh, Grusel, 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 Graus. Es gibt sie doch in diesem Haus. Es gibt sie doch in diesem Haus. Es gibt sie nicht. Monster sind nicht real. Monster sind nicht real. Monster sind nicht real. Wieso ist da die Tür zugegangen? Oder was ist das? Ich lass mich nicht besiegen. Kein Monster soll mich jemals kriegen. Den Schatten habe ich verbannt. Alter, was ist das gewesen? Plus Ferdinand. Hör mal. Papa, wo seid ihr bloß? Das Ungetüm geht auf Du läufst gleich zu weit weg. Es kommt mit seiner Ach, Achtung, nicht, ist nicht weit. Halt dich im Live versteckst. Was mach ich nun? Was soll ich tun? Wo ist denn nun mein Siegesruhm? Ob der nun kleine Kinder frisst? Versuch ich's doch mit einer List. Ich biete meinen Honig an. Sieh an, sieh an. Er mag's, der kleine Mann. Angst habe ich nicht. Ja, die tut da irgendein ein Gespäss. Von Berlin kommen sie, die, die das Spiel haben One gemacht. of these will do the Ja. trick. Ich weiß echt nicht, wo ich. Ah, hier. Ja! Ja, Licht! Mir kann nichts passieren, ich bin unbesiegbar. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Nein, das sind Überwachungskameras. Alter, da ist irgendein Ritual am Laufen. Alter, wenn hier einer würde stehen, ich würde ausrasten. Jetzt kann ich auch die Videos schauen. Oh, die will sie gar nicht sehen. Jo, hallo? What the fuck? Der erzählt etwas von Runenspells. Alter. Nein, ich will kein Satan huldigen. Ich will dem Satan nicht huldigen. Ich will das nicht. Ah. Ja, einfach die Steuerung ist ein bisschen eins. Hoffentlich musst du nicht von irgendetwas wegrennen. Kobold. Das ist ein Kobold, aber die gibt's nicht. Und das ist irgendetwas anderes mit einem Kobold. Okay. Oh mein Nein. Gott. Nein, Sehr weg. gut, das ist nie gut, dass das Ding funktioniert. Liebe das. Hast du das gehört? Oh, es tönt so. In Spell and. Alter, irgendetwas von Portal und so Schmäus. Das Telefon. Hallo? Ey, wenn das mal läutet, ich raste komplett aus. Ah, hier war der Schlüsselbund gewesen, dran. Das ist. Oh, das ist wirklich. Hey! Nicht Licht abstellen! Etwas tönt da. Ah! Arschgesicht, Wichser! Eine Maus. Fick die Maus. Es hat nicht so viel fluchen, ich bisschen. Ich will den Film gar nicht schauen. Das scheint glücklich zu sein. Ach, der hat schon GoPro gehabt. Alter, wenn da schon etwas kommt. He. Wieso kommt jetzt da unten etwas? Oh, ist ein Zeichen. Ja, das Zeichen habe ich vorhin gesehen beim Ding. Es Die ist so sind eine. etwas im Was Huldigen. hat die gemacht? Ja, die sind Die macht Satan irgendeine am dunkle Magie Huldigen. oder so etwas. Ja, irgendetwas in deinem Huldigen da. Heiraten. Die scheinen glücklich zu sein. Alter, das Spiel ist so heftig. Muss ich jetzt das wirklich alles fertig schauen? Ich will da ein bisschen. Dear Oh. Richard, our move Ah, went es liest well. sogar vor. The house is beautiful and right in the middle of a forest, so Casper Ist can geschrieben play sicher and auf Deutsch? explore nature Ah. every day. Oh nein. The neighbors are very welcoming. Unfortunately, Kann man hier we're the schauen? only Aber es ist eine family Frau. with a Oh, Alter, der Typ macht mir so Angst. Ich weiß nicht, wer mir mehr Angst macht. Wir haben schon fünf aktive Zuschauer. Wirklich? Ja. Sind die wirklich am Schauen? Ja, steht aktuell fünf Ich muss da ein bisschen Zuschauer. Vorwärts machen, Giele. Hä? Ah. Hast du kein Ah! Nein, ich hab nichts. Du musst es dort. Hast du nicht die roten Absperrungen? Hm? Ah, da hat Schuhe. Ein paar Laufschuhe. Sicher die von Stephen Hawking. Klar. Oh, Der, der hier wohnt, kann keine Kleider zusammenlegen, sind wir ehrlich. Sind wir ehrlich, wer bist du? Wenn dass du von einem Kobold gegessen wirst. Ich hoffe immer, es ist der, Kommt da der immer etwas anderes? Alter, das ist doch das safe irgendwelche Dinge. Haben wir das ab 18 geschaltet? Sind wir hier schon drinnen gewesen? Nein, da können jetzt auch Zweijährige zuschauen. Das ist da, hast du auf, da hast du die Maus gekommen. Maus weg! Husch! Husch raus da! Ist ja Koch in das. Husch raus da! Oh, das Blatt, das leuchtet. Rechts. Ja, ich nehme es. Husch! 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 Wieso geht die Tür selber zu? Dear Richard, Ja, erzähl es jemandem anderem. Ein Schloss. Ah. Dear Richard, our Schon little wieder house die mouse Pixie Richard. is just Richard, ich will Pillen nehmen, Pillen! Drogenverherrlichung im Internet, check! Nehmen keine Drogen, geht raus spielen. Das ist unser Slogan. Also, seid ruhig. Keine Macht den Drogen. Wie bitte? Keine Macht den Drogen. Ja. Oh. Was ist das? Der ist doch vorhin da drinnen gewesen, rausgeflogen. Wieso ist der tot? Was ist Arsch! Sch Husch! Ah. Ah! Wer ist das? Oh mein Gott! Nein! Warte, schau jetzt, was da kommt. Hey! Du da! Raus aus dem Haus! Ja, aber das ist ein ganz normaler Mensch. Ich bin gar nicht da, la la la. Oder der ist riesig. Wie der steht da jetzt nicht. Oh! Er ist lieb, was lieb? Jetzt nimmt er eine Pistole für. Nein, der hat nur Angst im Auto. Ha! Ich habe das Gefühl, der ist nicht. Ist das. Der ist lieb, der ist sicher lieb. Ja. Hey, sicher. Hey, ich bin so etwas von tot. Häng mich, töt mich, speis mich auf. Ist mir alles egal, ich will nicht mehr spielen. Oh ja, da geht's Telefon. Gehen wir grad nach. Komm, ich sag ihm einfach, hey, wir sind nur zum Fun da. Fun, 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 Spaß. Hä? Spaß. Hä? Was What siehst the du in diesem fuck? Spiegel? Ja, eben. Fun, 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 Spaß, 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 ich bin nur zum Spaß da, alle mal. Tschüss. Ah! Spaß, hallo, komm nur, ich mache ein YouTube-Video. Nein, wo ist meine Taschenlampe? Nein, meine Taschenlampe ist am Boden gefallen. Shit, shit, Vari Aschi hat gesagt, der mit. Meine Taschenlampe ist am Boden gefallen. Musst der Flo kommt hey. Flo kommt hey. Flo kommt hey. Flo. Jemand hat gesagt, Ja, ich habe sie gefunden. du kannst doch Parkour, du sollst echt einen Sprung vom Balkon nachher machen. Gell, und dann könnte ich mir einfach so tagsschnell im richtig Fresse hineinhauen. Momentan. Hey, es ist alles Spaß, Spaß, Spaß. Spaß, Spaß, Spaß. Wir haben so mega viel Spaß hier. Hui, hui, hui. Hallo, Hallo Flo. Flo. Selber spielt das ist ein mega krasses Horrorspiel. Ah, mein Gott! Oh mein Gott! So, Flo. So krass ist. Hey, ja, Hühnerhaut. Hey, ja, wirklich Hühnerhaut. Oh mein Ja, Gott! wirklich Hühnerhaut. Oh mein Gott! Oh, Alter, ich wollte die Szene noch mal hier sehen. Ah, Ich wollte den Schrei hören. Scheissdreck. Nein. Oh, ich bin heute weg gewesen, hä? Hey, nee, komm, hey, komm raus, Spaß, Spaß, Spaß! Fun, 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 fun! Willst du vor durchlaufen? Ja klar, was wollte ich mir? Hallo, bist du noch da? Hau den Eingang weg. Wir Hey, wissen nicht gar einmal. nichts über das Spiel. Nicht einmal, ich habe so reingeschaut, weisst du, was machst du, wenn eine Lücke ist? Du schaust rein, oder was kommt? Ein riesengroßer Aber weißt, es ist nicht schnell gekommen, es ist so langsam nicht so viel gekommen. Ja, wir sind einfach im Streamen, nur dass du Es weisst. arbeitet halt mega viel mit der Atmosphäre halt. Ja, Ja, gut. also es sind schon zwei, also der Donner hat mich auch schon ein Wir bisschen. sind jetzt gleich schon eine halbe Stunde live. Ja, wo muss ich denn jetzt her? Auch hier rein, oder? Hey, Jimmy! Jimmy, komm! Wichser, komm da, Mann, komm, töt mich, schlitz mich auf! Töt mich, weil ich in ein Haus eingebrochen bin! Das ist verhältnismässig! Ich bin unbesiegbar! Du kannst mir gar nichts, das ist gar nicht real. Er ist sicher da rauf. Ich will nicht da rein! Ah ja, Schlüssel! Nein! Ich fange Zürcher, ich sage nein. Brüllen! Schluss, brüllen! Alter. Kannst du hier oben nicht auch Licht Ich habe kein anlassen? Licht mehr. Ich habe keine Batterien mehr. Vielleicht kannst du hier oben im Stein. Alles oben, ja. Boah. Hier dort hat es ganz viel Strom links an dir. Ja moin! Ja, Wichser. Ein huldiger Ja, tschüss Kerl. zusammen. Ich bin gegangen. Angstmörder, komm mich umbringen. Hilf mir. Ja, huldigen wir ihn halt. Es ist so dunkel. Es ist so viel zu dunkel ohne Taschenlampe. Oh! Jo, was ist denn? Das ist ein Kopf dort, hä? What the hell is going on in here? Ja, das frage ich mich auch, was im Teufel da abgeht. Nein! Ja. Ich habe keine Taschenlampe mehr! Ich hätte so gerne eine Kamera, wo sie so auf dein mir- Gesicht Ja, filmt. au. Schon Runtergefallen! Nimm das! Hallo Freda! Das ist das Bild von diesem Kind. Das Vom Kasper. Warum ist er runtergefallen? Wir müssen jetzt auch lustige Namen geben, das ist nicht so schlimm. Ja, es ist der Kasper, es ist Fun, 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 Spaß, Spaß, Spaß. Ey, ich glaube, so viele Zuschauer haben wir noch nie gehabt. Wir haben immer Wie noch viel? 5 Leute. Ey, es brennt nicht. Das ist Wieso brennen die Kerzen? Schon nur das ist. Ja, wo Kerzen brennen ja nicht so Ich lade lange. jetzt meine Lampe hier auf. Spaß, Spaß, Spaß. Was ist das? Ich will eine Fackel machen. Das ist doch ein Kann ich Stift. etwas zeigen? Ich muss sicher in ein Totem zeichnen. Eine Tür. Wie ist es gegangen? Weißt du, welches Zeichen ich muss machen? Ich weiß es nicht. Das da hier, oder? Mhm. Ja, du musst einen längeren Strich und dann so ein Dreieck drin machen. Du bist doch zu dumm zum Zeichnen, Mann. Down! Darf ich das im Internet sagen? Energie! Power! Mystic Force! Power Ranger! Du, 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 du. Es geht. Es geht. Ich habe Angst, dass es nicht geht. Ich bin kein Satanist! Das Zeichen ist wunderschön gezeichnet. Ich bin kein Satanist. Jesus! Ich nehme einfach die Maske. Hey. Es hat neu. Ich bin tot. Töt mich. Nein, das macht er doch nicht. Er macht sie da. Um Gottes Willen! Nein! Ich habe Satan gerufen, der hat mir nicht geholfen. Aber er wäre auch ein lieb gewesen. Ich wollte sagen, ich habe gesagt, er ist nicht so böse. Der hat nur Angst. Der hat mich einfach. Oh. Jo, jetzt kommt sättiger Geschmäus. Was für Geschmäus? Ich habe es nicht gesehen. Nein. Der ganze Stuhl ist vorgerutscht. Dear Richard, finally managed. Interesse, die Briefe interessieren niemand. Ja, was muss ich her? Kann ich wenigstens die Fackel mit Ding mitnehmen? Da? Ja. Ich bin unbesiegbar. Alter, nee. Kommst du jetzt in den Wald raus? Die Kerze gibt ja null Leute. Ja, aber sie hilft mir. Für mein Gewissen. Nein, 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 nein. Ich kann Boden, da kann mir niemand etwas, ich gehe wenigstens nicht um. Angriff! Angriff! Ultimatives Kamehameha! Hey! Aber die sind höllenweite verzögert. Da im Stream machst du erst jetzt ab. Und jetzt stehst du schon wieder auf. Siehst du das? Oh mein Gott, jetzt müssen alle Kinder, die jetzt noch nicht 18 sind, müssen jetzt abschalten. Auch du, Cyril. Siehst du das dort? Die kommt eh! Die Welche? kommt eh zu mir! Nein, Sie bewegt sich. Ich gehe her. Weiche, Satan! Im Namen Christi, weiche! Alter, wer spielt das ist doch eine Leiche, die hängt. Zünd das an, ich befreie sie von. Sie hat aber noch Schuhe an, oder nicht? Alter, wenn ich umkehre, sie kommt. Sechs Zuschauer eben. Ich glaube, das hat zwei Horrorspiele spielen. Ja, das ist das Letzte und das Einzige, ich sag das auch auf Jahre. Das erste und das letzte, Mensch. Nein, das Einzige und das Letzte. Aber wenn ich sage, es das Einzige ist, ist es ja schon das Einzige, oder? Haben wir nicht irgendwie Steam-Thumbnail von da gesehen, da ist so eine riesige Kreatur auf einem, Ah! Was für eine auf Kreatur? einem Stein oben hockt. Satan! Arschloch! Alter, etwas ist gerade verdammt komisch. Oh Gott! Oh, Wichser! Wichser! Alter! Ich hab Ding geschossen! Was kein Sex? Vielleicht hat dein Handy eine Taschenlampe. Okay. Ah! Arschloch! Oh. Oh mein Gott! Es ist auf mich zugekommen! Es ist auf mich zugekommen. Es hat mich genommen! Weißt du, ich wäre noch weitergegangen, wäre ich zu Ende gewesen. Ich glaube, das war schon zu Ende gewesen. Ah, die gehst noch. Es ist Sandy. So ein Wichser. Vor allem, wie ich noch schon gesagt habe, das Handy, nicht zündest du es so an. Ja, ich hab den Kopf angezündet, das hat ihn auch gar nicht gesehen. Alter. Sonst wäre er auch gar nicht gekommen, das war der Trigger gewesen. Heiliger Bimbam! Ah, nie mehr, nie mehr. Heftiger Shit. Hast du ein bisschen gebisselt? Ja, definitiv. Kommt doch noch etwas. Aber der war heftig gewesen. Der ist wirklich in mir rein. Alter. Ja, vor allem, der ist schon richtig aus dem Nichts gekommen. Er war hinter mir gewesen, das habe ich gewusst. Und nachher war es schwarz gewesen, und nachher ist es so dunkel Ja, gewesen, aber und hinter das dir Handy- waren mehrere gewesen. Ja, noch andere Viecher auch. Ist jetzt fertig? Besser gut. Raus! Weg hier! Ende! Hasta luego! Laufen kannst du nicht. Ah, nicht mehr. Musst du bis jetzt beenden oder kommt noch etwas? Ich weiß es nicht. Ich glaube, es ist fertig. Es war ja Capture 1 gewesen. Stimmt. Oh, meine Damen und Herren, das war heftig gewesen. Ich glaube, wir Ah ja, es ist zugegangen. Müssen gar nicht mehr irgendwie da. Merci vielmals für Zuschauen. Wir haben sechs Zuschauer gehabt. Sieben Zuschauer. Ja, ich danke vielmals. Das wäre alles gewesen. Oh, da ist schon so viel geschrieben, das kann ich nicht alles nachlesen. Oh. Ja. Du bist badet. Ja, Hühnerhaut gehabt, wirklich so, es ist aufgestanden. Oh, das ist schon recht krass gewesen. Können wir da irgendwie noch schauen, was wir da sehen? Was hast du da gesehen? Das ist OBS. So. Danke vielmals fürs Zuschauen, würde ich sagen. Mehr würde ich gar nicht sagen. Das war eigentlich alles gewesen. Das habe ich nur die Erraunen zeigen. Ja, ich hoffe, du hast dich nicht fest verklopft. Ich bin auch kein Hure geklopft. Aber Schon? vor allem meistens echt, wo du hinter mir voll hast Au. rausgemögt. Ich habe schon richtig gemerkt. Also, das war es gewesen. Schönen Abend noch. Miteinander. Schauen. Ade Und miteinander. merci vielmals fürs Zuschauen. Es hat dann gefällt, zu wissen, dass ihr bei mir seid. Oh. Irene. Mit dem Kollegen vom Militär zugeschaut, ich habe schon lange nicht mehr so gelacht. Merci vielmals und tschüss.